mein Name ist Melanie Seidl, bin aus Werfenweng. Kennst sicher, das ist der schönste Platz Mitteleuropas in Salzburg. Ich bin 28 Jahre alt und bin seit 14 Jahren jetzt Steinmetzin und sehr froh über die Wahl, die ich damals getroffen hab. Ja, ich hab das mit 13 gewusst, mit 14 bin ich dann ins Berufsleben gekommen, hab die Fachschule für Steinmetzerei gemacht und nach einem Jahr, das wären 4 Jahre, nach einem Jahr hab ich irgendwie mir gedacht, lieber wär mir, ich könnte Geld verdienen, und hab mich dann auf den Weg gemacht und Bewerbungen ausgeschrieben und Bewerbungsgespräche gehabt und ich glaub, nach dem 20. hab ich mir dann gedacht, blöd gelaufen, ich muss die Schule fertig machen, weil von den 20 Stellen, was ich mir ausgesucht hätt, hat jeder gesagt, na, das ist nix für eine Frau oder die sanitären Anlagen sind nicht gegeben und, und, und. Also die haben eigentlich nur die negativen Seiten aufgezählt und nicht das Positive, dass eigentlich eine Frau extrem viel Gespür hat und für die feinen Sachen, für die feine Motorik ist sicher eine Frau vorteilhafter wie ein Mann. Man stellt sich den Beruf immer so schlimm vor, Vollgas aufhihauen. Freilich gehört das auch dazu, aber es ist schon großteils, egal wie groß der Stein ist und was du daraus machst, das musst 100 Prozent mit Gefühl dabei sein, weil sonst bricht der Stein in die falsche Richtung. Du musst dich halt gegenüber der Männerwelt ein bissel durchsetzen, aber mit einem bissel einem flotteren Mundwerk und wenn man zeigen kann, dass man auch die gleiche Leistung bringen kann wie ein männlicher Mitbewerber, dann glaub ich, hast du es geschafft. Also ich bin jetzt nicht wirklich ein reicher Mensch, wenn's finanziell um das geht. Ich schau halt, dass ich um die Runden komm, aber mir geht es sehr gut, so wie ich leb, und es ist halt schon eine Genugtuung, wenn du, ja, den ganzen Tagesablauf einfach miteinander durchgehst, gell. Die Kühe stehen um 6 da, die wollen gemolken werden, um 5 kommen sie halt wieder und dazwischen hab ich Zeit, dass ich den Rest alles mache. Es gibt Sachen, die macht man natürlich nicht so gern. Es gibt Sachen, die liegen einem mehr und mir liegt halt mehr das, wirklich mit Hammer und Meißel was herauszuhauen. Ich kann einfach was erschaffen, das was ewig noch da ist. Wenn ich die Wahl nochmal hätt, würde ich das Gleiche machen. Čovjek kao i svaki drugi. Poseban. dm. Tu sam čovjek, tu kupujem.